anders gewünscht. Gerade jetzt wieder seit langer Zeit zu Hause. Das Heimspiel ging natürlich total in die Hose. Ich meine, bis zum 1-0 haben wir gut gespielt, haben das Spiel auf unseren Seiten gut gestaltet und dann hatten wir das nötige Scheibenglück verloren und dann ging gar nichts mehr. Dann war auch der Druck da. Das sollte man ganz schnell abhaken und jetzt gegen Dresden waren wir auch wieder knapp dran. Haben eigentlich die ganze Zeit das Spiel bestimmt und am Ende dann halt die 3 Tore bekommen und dann war es halt schwer zurückzukommen und da hat die Zeit auch nicht mehr gereicht. Aber ich denke, es war auf jeden Fall wieder ein besseres Spiel als am Freitag, aber da muss noch mehr kommen. Ja, also wie schon gegen Bad Nauheim, Derbys sind immer was ganz Besonderes. Es ist hitzige Atmosphäre und auch die Spieler sind heiß. Und da ist ein gewisser Hass auf dem Eis natürlich da und das kommt uns genau richtig, denke ich. I'm hoping we can kind of get off the schneid we're on right now. We need to start playing a little bit smarter, and I think as soon as we start taking care of our opportunities, I think good things are going to happen. So I'm predicting that we're going to come out on top for sure. Ich war heute schon auf dem Eis, habe ein bisschen für mich selbst bin ich geskated und ich hoffe, ich kann nächste Woche dann zumindest schon mit der Mannschaft ohne Körperkontakt mit wieder einsteigen im Training. Und ja, das hat sich super angefühlt heute. Hätte ich nicht gedacht, dass es schon so schön ist. Ein bisschen ungewohnt war es natürlich mit der Schiene, die ich jetzt bekommen habe. Aber da gewöhne ich mich dran und dann werde ich so Weihnachten wieder da sein. Wenn man die Jungs verlieren sieht, dann denkt man natürlich, scheiße, jetzt möchte ich nochmal gerne mit aufs Eis und da eventuell. Man sieht von oben die Fehler natürlich besser als auf dem Eis und dann denkt man so, was machen die da? Und dann denkt man natürlich, aber es ist schon hart von außen zuzukommen. Radio Bob und die Löwen Frankfurt rocken die Liga.